Es ist 3 Uhr morgens. Tagwache für Yves Wieser und Can Gmünder. Sie und weitere Soldaten des Militärbataillons 3 haben einen mehrstündigen Nachteinsatz vor sich. Nicht der erste in dieser Woche. Die Schichten sind grundsätzlich gleich. Einfach damit man sich auch ein bisschen an den Rhythmus gewöhnen kann, mit dem Schlaf vor allem. Und? Habt ihr euch ein bisschen daran gewöhnt? Ja, das geht überraschend schnell. Also, her, schauen wir es kurz an. Gmünder Wieser haben PW 49810 gefasst. Vor 5 Wochen ist die Einheit in den WK, in den Wiederholungskurs eingerückt. Der hätte nach 4 Wochen zu Ende sein sollen. Doch kurz vor Schluss wurde klar, dass es weitergeht mit einem Ernsteinsatz. Es ist natürlich am Anfang eine kleine Umstellung. Man hat gerechnet, damit man heim und dann kommt der Einsatz. Einerseits erfreulich, weil man kann endlich einmal umsetzen, was man auch geübt hat. Und einerseits ja auch eine Ehre, dass man den Job darf ausüben und in den Einsatz kommt. Für die beiden Männer heißt das konkret, sie bewachen in der Baselbieter Gemeinde Biel-Benken einen der unzähligen kleinen Wege, die nach Frankreich führen. Als Jogger, Spaziergänger oder Velofahrer könnte man hier sonst ungehindert über die Grenze. Viele Leute sind sich vor allem am Anfang eigentlich gar nicht bewusst gewesen, dass sie da jetzt über die Grenze gehen und dass sie eigentlich da etwas machen, was gar nicht erlaubt ist. Oder sie haben gedacht, ja, spielt jetzt nicht so eine Rolle, ob ich jetzt da drüber gehe oder nicht. Und für das ist es halt wichtig, dass wir da stehen und sagen, hey, da ist jemand, da ist die Grenze, bis dahin und nicht weiter. Da müsst ihr leider wieder umkehren oder einen anderen Weg nehmen. Morgen zusammen. So früh am Morgen ist noch alles ruhig bei -2 Grad. Abwechslung verschafft ein kurzer Besuch von einer Patrouille des Grenzwachtkorps. Ja, jetzt haben wir gerade die Runde gemacht bei den Kollegen von euch. Soweit auch ruhig gewesen, ja. Aha. Also, bis dann. Danke gleichfalls. Dass die Armee beim Bewachen der Grenzen hilft, verschafft dem Grenzwachtkorps mehr Kapazitäten an den noch offenen Grenzübergängen, sowie 10 Kilometer weiter nördlich in Allschwil. Vom Elsass her fließt schon ab 5 Uhr der Pendlerstrom. Alle müssen kontrolliert werden. Auch hier hilft die Armee aus. Sie gehen arbeiten? Gut. Welche Firma? Gut, gut. Merci, schönen Tag. Ohne die Armee könnte das Grenzwachtkorps die Vorgaben kaum erfüllen. Wir haben einen Auftrag, Grenzen zu schützen. Wir wissen alle, dass das nicht hundertprozentig passieren kann. Weil wir hier in diesem Abschnitt, wo wir jetzt waren, allein 34 Wege, die reinkommen, x Fusswege, die können wir nicht alle absperren. Aber es gibt eine gewisse präventive Wirkung, wenn wir im Zwischengelände arbeiten und tätig sind. Dass die Arbeit im Zwischengelände heute Morgen wenig spektakulär verläuft, das stört Yves Wieser und Can Gmünder nicht. Wichtig ist einfach, dass man auch in so Phasen, wo nicht so viel läuft, trotzdem bereit bleibt. Es könnte immer etwas sein. Und damit wir unseren Auftrag wirklich richtig erfüllen können, sind wir halt immer parat. Wann dieser verlängerte WIKA endet, ist nicht klar. Eine Ablösung durch eine andere Einheit ist geplant. Aber das genaue Datum steht noch nicht fest.